Dominique Sass Stefnea, Waran hier vater le baf tuber immobilier naxien sprach. Bianca family at für dies abandesen ken muangeche, und si strald vor stolz, Irène machtigen sui offren dans irer seit zu haben. Inenem elgantan marine bloin en zug gekledet, lachelt Dominique flich und antwortet Gérard Jonug, den chien zu waren. Aber erlich zu sein, war nicht ganz bei der Sach. Sen gedankan schweften abe, sen finger tipten jeanlich den tisch, der suchnach ener a blancougne. Blick tuber den sal unterstart. Dor, nicht mehr als 3 Meter entfernt, sa sen fromi enem klenen gingan. Sen brust zog sich zusammen, warsi, Sylvia. Blinzel teftig, Saint-Erspocht, als erinringen zurückströmten, erinringen, da jarlan weggeschlossen. Sylvia hat sich nicht serverander. Si atime noch dieselb en mutige Altung, selbst in ihrer Schlichtet. Hier war jetzt langer, und si lacht les, irogen fin kelten. Aber war nicht nur ihren Wesenet, da ien schüttert. War daskin. Der Ginge, nicht alter als sech, hat Sylvia Lachelle, aber Jean, da Dominique Spiegelten. Scharf, Mandelformig und intensiv. Saint Atem stockt. Bianca stiesien leitan und flüstert, alle in Ordnung? Du warst für ein Second weggetrotten. Nicht astig und murmelt, nur ein bisschen müd von der Arbeit, aber konnt nicht wegschauen. War diese Ginge? Und warum schmert etwa in iem, als hat Gerard en Stück seiner Regenant si der andran seit der Rom sitzen sehen? Bianca rührt sanft in ihrem Wangla, hier blick wandert zwischen Dominique und ihrem Cousin, der am l'enjantichenen tostos prak. Dominique Sass jedoch un jouenlich abgelangt da, côte l'ensam, sen ojan das an der en des Restaurants gerichte. Hört nicht das Lachant, nicht den Toast, nicht einmal Bianca geflüstert Bemerkung, oui perfekt das Risotto c'est. Allez, was ça, war der Ginge. Diant de kind bewegten sich le baft, als dem Kellner en Geschicht erzalt, Sinclair Gesicht volle Schalk und Freud. Dominique spürtenen Stich in seiner Brust. Das Lachant dies Gingan weckt etwa schlummernd. Rüchten beaglich un Unter und Versucht, sen aufmerksamkeit wider das Familienessen zulanken. Dominique, sagt Bianca sanft, stimmt etwa nicht, irogen suchten sein Gesicht. Du hast kommen war Josa lachelt schwach. Nein, nur en langwoch aber selbst als antwortet, war sin focus wander. Sin bosch je ful flüstert war etant, donnant sich nicht stellen wollt. Müsst sich essen. Andrantisch hat Sylvia jen noch nicht bemerkt. Ihr Aufmerksamkeit war den Gingan gerichte, hier Gesicht leuchtet vor aufrichtige lieb. Der Anblick lies etwa in Dominique sich verdreant. War sich nicht sicher, ob schuld oder sen suchtoire, oder vieleich bed. Nicht en senem moins und zwang sich, vexus schoan. Aber selbst als était athée, spürt das Gewicht des Bild dies kind sich lasten. Das kind aneltiem nicht nur. Bewegt sich wie gab en flackern in seinen Manieren, wie dein nas krost, wenn lacht, da schnellen Blick durch den Raum, da jar, wie sen Finger tanzten, wenn sprach. Dominique schluckt schwer. Konnt 15 falsin. Nicht nach olden jaren. Aber wenn war, wenn dies kein wirklich sein war, warum hat Sylvia iem nicht Josa? Warum hat sie diesen irer vergangenet sautief verborgen? Sa wider zu Sylvia, diesmal bemerkt wie sanft si krumel von der Wange des Gingan wischt. Die kleine, intime geste d'Urschbortien. Si kam nicht nur gut onien zurekt, si blut of. Und das kann. Hat allé, wovon Dominique nicht einmal geustat, das vers Laurent hat. Das dessert kam, aber Dominique rührt senen telenichtan. Sas jedankan vers Laurent da Finger an den Lippen, waren das gesprakuem ien floss wien brise, da nicht spuren kont. Blickt ime wider som andrantisch, als wollt sich verjouissern, das kein nicht in seiner Vorstellung verschwunden war. Als Bianca onkel enen toast ne enfant und stark verbindingen aus Prag, zwang sich Dominique zu enem kaltan la chaîne und bot sich dan les zu Bianca. Mir jeste nicht so gut, flüstert Mag te dir etwa aus,
wenn ich mich entschuldige, Bianca seien millechté besorgnian, ihr bronzogen sich leit zusammen. IST et wider d'un majan, nicht, und si gab menen lechten kus of daiwange. Ich werd dich entschuldigen. Genur Dominique Murmelten Dankeschön, Stand danoef und Jing Zomosgan, aber nicht bevorsen aux gens kurzoef Sylvia Trafen, nur furen sekind. Si atien gezen. Hier la chaîne verblast, ihr Finger inclamerten feste hier oingla. Ihr gemeinsam Geschichte kollidiert in diesem enzigen Blick, volé vers Wirung, Schmerz und ein volant de Kapitel. Drossant bis dai kul Nachtluft in Dominico, aber cité atenicht, dait zu beruhigen, dai in seiner Brust wogt. Lokert sen Krawat und sties en enziternden atem zugaus. Kon das wirklich Sanson saint. Zalt les dai jar. Si ben jar cet irer bitteranchedung. Sech jar, cet ubero et toi vont Sylvia Jeurat. Disait, si past. Dian lichke, un bestret bar. Aber Saint-Verstan crest ime wider en dincle frage. Warum at si nicht jeza? Land sich en enen laternenfall und beobactet dai vorbejanden leut, je des schritt erinert ien daran, das dai seit onien weter jegan war. War das der Preis, den da furzalt, ou exulofen, als et schwierig wird? Erinert sich en iren letzten Stret, Artwort, je brochenes vertroin, en zugeschlagentur. Si atien anschfle uren, aber atenicht jetant. At je pacte, uberze, si atien betrojan. Ken en ruf, ken nachfrageant, und jetst vieleischenkin. Sanson, aus senem le ben verbant wegen sen stolz. Sen fingers iterten leit, als saint andi aerosolt und Sylvia altan contact öffnet. Warime noch da, nu mélange berur. Walt nicht. Start nur darauf, un unterjurisen zwischen wit und bedoern. Divergengenet brak über ien erin wien je brochne dam. Dominique stand in diesenacht in seiner Wohnung und start auf en altes Foto, das in ener vergesnan schublad steckt. War en Bild von jem und Sylvia, barfus in irer altankusch, mel of iren Jesichtern von ener spontanan baccession. Fur midem domen über ihr Gesicht und erinert sich, witief si jolieptat. Ir beziung war enst Saint-Zuflucht sorge wesen warm, lachant, je teit trom. Aber dai dinge waren nicht so je blieben. Dionspanung at nach dem dritten Geschetert nivef versus begonnen. Saint-Schweigen dichter, und intimita selten. Sis triten sich öfter. Vergrub sich in Arbeit, waren Sylvia sich in lange spaziergang und geschlossen Schlafzimmertüren zurückzo. Dan kam das Missverstand fan simienem andranman, irem arbeitskoljan, der sin ener umarmin trustet, dai furzu intimielt. Si versus zu erklaren. Dominique, est nicht, was du dankst. Bit sprich mimir aber tat nicht. Saint-Stolz war lote als irtranan. Packt in diesenacht enen Koffer und lies sisiternt und schlucksan in der Türstehen. Dominique at nie zurückgeschaut, zumindest nicht bigetzt. Das Bild dies kleinen Gingan at den Arbof jurissen, dai vergessan versus stat. Was, wenn si damal nicht gelogen hat? Was, wenn si wirklich nur gebrochen war und trost brocht? Sans koef den ransen bet und inclamert sen stirn. Oui at nicht wissant que non. War si schwanger, als jing? At si versucht, iem usagent? En wel der ubelke uberkamien. At sich seddem en le ben of jebo, en firma, en ruf, sogar en nebeziung. Aber nicht davon fült sich jetzt stabilan. Saint fin d'amant atris becommand. Und wenn Nicolas wirklich Sanson war, dann at Dominique beresech geburtstage, sech gutnacht geschichten, sech wenax morgen verpast. Das konnte nicht zurücknehmen. Kon dai jar, dai utan und verschlossen verbrachtat, nicht ingeche en machan. Aber vieleich, nur vieleich, könnte enen weg finden, dai dinge wider zu machen. Zuerst brocht jedog dai waret. Ken anamen, ken blick über enen romin weg. Must mi Sylvia sprechen, nicht als ihr Exmann, nicht als Verletztermann, sondern als Jemand, der verzwefelt versten wollt, was ver Laurent hat. Die Morgenson fiel sanft durch Bianca Vorange.
Aber Dominique Warbere en Jean und Sas nach danklich am Rand des Bett. Hat kom geschlafen. Sen Bewegungen waren fern, mechanisch. Knüpft sein millerem Blick, sen Gedanken waren woander. Bianca, noch immer inter der Deck gekuschelt, öffnet langsam die Augen und beobachtet ihn. Du bist schon seitdem abandesen so, sagt Siles. Dominique zusammen, tappt in seiner Benomene. Widen, widert oniren Blick widern. Bianca setzt sich auf und fast ihr Knie. Ruhig, Jean, du hast comme toi je sens. Dan bist du früh gangeant und hast men en ruf bis Mitternacht nicht bintworte. Dominique söft und sucht nach enerluge, die sie nicht verletzen würde. Nur die Arbeit, Bianca. Wir versuchen, einen großen internationalen Deal abzuschließen. Ist Gerard viel si glaubt ihm nicht. Ihre Intuition war schon immer scharf gewesen. Du hast in diesem Restaurant nicht an die Arbeit gedacht, sagt sie. Du hast die ganze Zeit jemanden en gestar ihr Steam war fest, mienem en flug von Sorge. War den du kentest, Dominique zegert. Die waret brantiem of der Zinge. Aber si blieb d'or, unos gesprochant. Niemand wichtig, loger. Aber sen aux gens verieten jen. Bianca verantir. Das stimmt nicht. Ich hab d'un Gesicht gesehen. Du sast aus, als attest du einen Geist gesehen ihr Wortland tant mi gewischt. Si war nicht wuitant, nur besor. Gibt es toi, das ich wissant sollt, Dominique, andlich sauersian. Ist nicht, worüber ich beure bin Röden, murmelt mir leiser Stimme. Das Recht, ihrer cinquen zulassen. Sie glit aus dem Bett und wickelt ihren Sedenmantel sich. Das Schweigen, das sich zwischen ihnen ausbreitet, warlot. Spaté en diesem Tag sas Dominique Alain in seinem Bureau, sein Laptop war mienem altan, inactiven social media konto von Sylvia Joffnet. Scroll dur Schaltbilde und Yeld BUI enem mienem winzigen baby in ener blo en decan, das vor sech jaren da tiroir. Die Bildinterschrift waren fac, mein Ganzers. GAB ken Erwanung en Vater. Ken Tag, Nursi und das Baby. Land sich in seinem Stul Zurück, das Lok in seinem Majan Urtiefe. Öffnet enen ne en Browser Tab und begann zu tippen, Wiman en Geburt sur kein Führen kein beantragt. Sen an zitterten leit, nicht aus Hongkong, sondern inter dem gewischt der Waret, die sich aufdrant. Lief nicht mehr davorweg. Jagt ihr nach. Waren zufalige son tag Mittag, als Dominique Otto les am Park, nur drei Block von Sylvia Nachbarschaft entfernt, jelt. Hat recherchiert, nicht aus Bosche, sondern aus Verzweiflung. Müsst sie wieder schöchen. Vom Farersitz aus beobachtet wie Kinder spielten, Sefan blasen jagten und drachanstegen liesen. Dan si, Sylvia sas auf ener Bank, en buch in der Hand, irojan oban sich Jean-Lich, dem gingan zu Foljan, der über die Wisrand. Nicolas, 15 Weffel mehr in Dominique Kopf. Dien Ischke war verbluffant, aber war der Klangsen lachant, der jen wirklich erschüttert. War lot, mincelo und irgendui vertro. Dominique erinert sich, so gelacht zu haben, als Jour, bevor sal und vera jen verarte retten. Nicolas rand zu enem Klettergerüst und rief, Mama, Schomal, Sylvia blickt auf, lachelt warm und klatscht in die Hand, als klettert. Dominique brüst zog sich zusammen. Si sa aus wie en Gemald von allem, wo von ernst getromtat, Familie, Frieden, Lieb. Und hat alle verpasst. Faig zu widerstehen, stieg Dominique aus dem Auto und naert sich, vorsichtig, zwischen den Bomen am Rand des Parks verborgen zu bleiben. Nicolas war in einen vorgetochten Schwertkampf mi enem andrangen verwickelt, komplett mi plastik Schwertern und theatralichem Stenen. Du wirst mich niemals besiegen, rief Nicolas und kichert hysterisch. Sen Freud war ein Berühr von der Last der Welt. Dominique tappt sich BUI enem lacheln, wischt dan aber schnell weg, von emotionnant überwalti. Beobachtet, wie Sylvia en Snackbox öffnet und ihren Soner berief. Nicolas rant attend lo und gerot zuier und land sich an si, waren si jem enen Saftbeutel recht. Dank, Mami,
sagt und GABIR NNQs of die Wange. Sistrich mider en flash über die Loken und flüstert dan etwa Ohr, das wieder kichern bracht. Dominique want sich überwalti ab. Erkannt in diesem Moment, dass der Ginge nicht nur sein Doppelganger war, war sein Vermachtni. Und Sylvia hat und Bitterke, und Klagen, und großgesogen. Dominique wusste nicht, ob dankbar oder am Boden zerstört sein sollt. Kehrt zu seinem Auto zurück und sas schwejanda, die Ogen geschlossen. Das Lachant alt noch lang in seinen Ohren, nach dem Siden Park vers la retten. Zum ersten Mal seit Jahren fühlt sich nicht wie ein Suyo. Fühlt sich wie ein Mann, der etwa unersetzlich verloren hat und auf dem Weg war, et wieder zu finden. Dretas patessas Dominique in einem malrichen Café un wet von Sylvia Viertel. War inter dem Vorwange comment, einem Café zu trinken, aber sen Ogen musterten jeden passanten wie ein Mann, der darauf warte, das Schicksal en jem vorbege. Und dann geschahe. Sylvia Chien, en kein der andaltan Nicolas. Der Name rutscht zuerst einem Freunden über die Lippen. Nicolas, winkten barista von un der Tech. Dominique sank. Nicolas, der Name Senson. Der Ginge antwortet fröhlich. Miss Cazet, waren Sylvia der barista en wissant la chaîne chankt. Dominique start en ORT und stel. Diese Name war nicht nur en war, war en gestand ni, en insichtbare faden, derien mi enem kein verband, das ni je altan hat. Saint als zog sich zusammen. Warum diese Name? Warum Warum hat sie mir nicht Josa, seinen zu, wie sie am fanste Platz namen, Nicolas enen muffin ASS, warum Sylvia irem en discrolt. Dominique wolt in un géant, schreien, antworten beteln, aber stad des sensas regainlo inteder jetentan chez Benotto der Andranstrassen 7, gelamt von Kong und Schuld. Der Name verfolgt den ganzen Weg nachos. Nicolas, sagt lot und testet, wie sich seiner Ingen fühlt. Nicolas, flüstert und Jing in seinem Wonzimer und Abe. Mein Sohn. Nicolas, sen Stim brak. Das Gewicht von sech stilen jaren brak über jenerin. Schankt sich misitern den an den Glawiskien. Wie hat Sylvia dies gemni Alain Jotrajan? Dacht si, wurdien nicht kümmern, oder schlimenoch, das nicht verdiat, wissant? Saint verstan urbelt vor fragen, Saint erskampft zwischen emperin und treu. Knallt das Glauf den Tisch, flüssig spritstero. Dan nam Saint andi und tippt Nachricht an Sylvia. Müssen reden jelt senen Domen über dem Sanden Knopf und löscht Sidan. Nein, noch nicht. War nicht bere, si zu konfrontieren, nicht bevor sich wust. Der Name war inwe, en Bestatigung, aber kein bewe. Und Dominique hat zu viel jarmi anamen gelebt. Diesmal brocht fakten. Art, unerbittlich. Den der Name Nicolas hat gerad en entei von jem wieder erweckt, von dem dacht, se an dem Tag gestorben, als Sylvia aus seinem Leben tra, und jetzt müsst jen zurückrobern. Nicht nur als Vater, sondern als ein Mann, der endlich das richtig tun wollt. Dominique sas Brianna, Sylvia angste Freundin, in ener ruigeant hotelunge gegenübe, inter dem Vorwan, en decorateurin furen bevorste an gala für Führungskraft zu benötigen. Brianna oben au jambro en Gesicht des plötzlichen intéressés. Du fragst persönlich des Einhilf? Cet one, neckt si und nipt an irem zitronan wasse. Dominique rend sich en knapp la chaîne abe. Ich versus, practice cher zu sein, aber sein war motiv sas schwer inter dem Tisch. War nicht wegen gala plananda. Wolt informationnant. Wiget et Sylvia utsutage, fragt belofig und beobachtet gd ihrer Reaktionen. Brianna neckt amusier den Kopf. Warum, planst du, iren tag wider zur uniran, Dominique zuckt zusammen. Ich bin nicht je comment, si über letzen, Brianna irogen verantan sich. Nein, das hast du bere. Vor jaren. Also, was jetzt, jeltine. Si atenen son Brianna blinzelt und war plötzlich auf der Rachute. Und, atmet langsam aus, jeste mener, Brianna antwortet nicht sofort.
Hier Schweigen war Antwort genug. Si stelt hier Glabe und Seien dann directan. Du kannst nicht nach sieben Jaren auf Tochon und Antworten verlangen, als warst du nicht enfak in Luft aufgelöst Dominique Bötzig vor, sen Steam Breakfast. Ich muss 800. Bit. Ich bin nicht hier, et toi unemen. Ich broch nur, ich broch die waret, Brianna mustert ienen langeant moment lagne, dan sprach si andlich. Sylvia aten Schwerschwangerschaft. Si war Alain. Aten zeit lang ken en job. Si war monatlan im krankeno sen untaus. Ast du dich Hubero Geoffra, W au siwar, schluckt schwer. Ich wüsste nicht, das si schwanger war Genot, schnappt Brianna. Si at in mal versus dans Urufen, aber den nume at cisgender. Und si at nicht vor, enen man en ubeteln, der berege ganjan war Dominique land sich facinslos uruk, sen brust zog sich vorschul zusammen. Brianna stim ur des toi weche. Si at Irene Frieden d'ami je macht. Si at Nicolas mi en mu Jean, mi lib. On groll. Diesegin jst irwelt Dominique nicht, dai au Jean feucht. Jst au schmener, flüstert weiss nur noch nicht, Brianna söfst, Zwigspalten. Se vorsichtig, Dominique. Comme nicht zurück, nur wieder zu joen. Sylvia wir en wetter rind mi dir nicht überleben als si aufstan und ihr Tasch nam, lies si mi worten zurück, dai en senem jouissant aftetan. Wen et dir wirklich wichtig ist, bewese. Nicht mir, sonderninen. Das Universum atenen verdreten sin fur ironie. Bianca muté ad den grossen balsal im Kronilit hotel fur dai vers le banksfeye irnefen reservière. Zufaligerwes bucht Sylvia am selben wochenant den en grandsanden Rome fur Nicolas sexten Geburtstag. Dominique fur erst, als enen blick of dai en ladun of Bianca schmanktisch warf. Nicolas, murmelt lot, saint setzten Schlaghaus. Bianca strahlt. En Silas, ordog, émotional zurückhaltant. Ich weiß, ich hab das Recht vers Laurent, dich zu errechen, aber ich muss dir sagen, das nicht mehr nur dich jet beschrieb, où Lilian begonnen hat, informationant über ien press zugeben, Lugen nicht nur über ihr früher Erfahr, sondern auch über geschaftlich und persönlich angelegen etans überbretan. Schrieb, ich dacht, ich könnt si kontrollieren, aber si war mir nitreux. Si war der rachtreux. Et gab ken entschuldigen in dem Brief, nur en seltsam, kalt bedoern. Ich hab dich nicht beschützt, als ich atteint sollen. Jetzt kann ich nicht einmal mich selbst schützen war kein Absklus. War en Brotkrummenspurvon enem Mann, der sich auflöst. En diesem abanlegt Camilla den Brief in die Feuerschall auf ihrem Balkon und zündet en Strecholzan. Als die Flamme über das Papier kroch, zügt sie nicht zusammen. Si wust, was Silas wollt, Absolution, als erlichke jetar, aber das gab si nicht mehrer. Spate sa si ana genube unterzalt hier alle. Jeste nicht remutig. Jeste nur ensam, jetzt, da Lilian sich gejan jen wande analand sich zurück, da arm verschrankt. Fühlst du etwa, wenn du das liest, Camilla schüttelt den Kopf. Nur Bestatigung. Hat sie gewalt, nicht nur über mich, sondern über den Instant, und jetzt sieht zu, wie der Sturm, den genarat, ofien zu comme ananikt langsam und sagt dann, komm ich, wie dieselben Leut, da jente denem Rücken gelachtaben, jetzt damit je fühl wollen Camilla lachelt schwach. Aber das geb ich nur löten, da mich nie für schweigen verkauftaben. Si at geler, das die waret selten dann kommt, wenn man si brocht, und wenn si doch kommt si oft zu spat, vont bedetung zu sein. Lilian löst sich auf, und sommersten malelt niemand erbei, hier zu helfen. Die en ruf, die si fruit aglich vont per agentan, sponsorant und medien erjelt, waren zu enem gespenstischen rinsal je worden. Marken zogen sich les aus ihren Botschafter vertragen zurück. Irenst le baft Instagram seitwarn un je fult mi alberzigen affirmationen und Produktfoto, die wenig Interaktion ervorifen. En morgen, in enem verzuefelten versus, die gunst zurück zuguinen, jing si live auf social media. In weiß geklede, mi sorgfaltig platzierten tranan intergedemoj, sagt si, uir aben die bewes gesen. Das ist ken elung,
das ISTPR hier Gesicht, Enstirwarung, Spiegelt nain etwas Prod wieder. Divorstellin verkauft sich nicht mehr. Camilla sa sich das Video Miana und sagt nicht. Anna spottet interdessen. Minci das Ernst? Si will jetzt Mitleid, Camilla neckt den Kopf. Si versucht nicht zuelan. Si versucht, enen ruf wieder Zubleben der Interchie warale. In diese Nacht schrieb Lilian Camilla zum ersten Mal cette fast enem Jar direkt en Nachricht. Ich habe vers Laurent. Ich hoffe, du bist glücklich, Camilla start auf deine Nachricht. Sie tippt nicht zurück. Stattdessen drückt sie auf Screenshot, speichert in einem Ordner mit der Aufschrift Bewe dafür, er sich schon im Mémoire, und legt ihr Telefon weg. Am nächsten Morgen postet Lilian en Foto von sich, me dit-il, inter der Überschrift, aber waren ken Flammen mehr in ihrer Geschichte, nur Roch und en Froh, die Verswefeld versucht, die Welt d'avance über the Jean, das sie das Feuer nicht selbst geloat. Die en ladun kam von ener beschedenan Radio Sandung aus Lagos, die mer furir authenticita als furir enschaltkoten bekan war. Die Moderatorin, Duni Abiola, waren Froh, die Camilla bewandert, Masvol, freundlich und doch scharfsinnig. Nachdem Simonatlan medien enfrageant abgeloat, stimmt Camilla schließlich zu. Ken betreue, ken script, nur zwei Stuhl, zwei Mikrofon und en lochand stad. Duni begann sanft. Camilla, wir haben denen weg verfolgt, aber ich möchte fragen, was hat dich all das gelehrt, Camilla Yeltine. Dan blickt sie auf und antwortet, das Frieden manchmal ein Streit ne ist als Krieg, den Frieden sieht aus wie Schweigen, und Schweigen macht die Leute beglich, wenn sie en Larm gewohnt sind die Moderatorin blinzelt und böt sich vor. Was sagst du denen, die sagen, du attest nie den Seit der Geschichte erzählt, Camilla lächelt sanft. Weil sie nicht zuhören haben, als ich geschrien habe das Interview ordinäral von Standen viral, nicht weil Camilla namen nannt oder Details ausplodert, sondern weil sie nicht theate. Das Internet, un Grieg nach Drama, bekam stattdessen weird. Ein Clip erect in zwei Tagen en Million aufruf. Ich bin nicht weggegangen, je m'enden überletzen. Ich bin weggegangen, mich selbst zuretten. Diese en Satz führt Camilla wieder in en Welten, die versucht, si falsch zu bezeichnen. Christian schrieb nach der Sendung en SMS, das war amusant. Ich bin stolz auf dich, si start lange auf deine Nachricht, bevor sie antwortet. Dank war nicht en Fak, aber als sie en diesem Abend Alain Sass, en sanfte rejange et Jean d'Aifanste klopft, fühlt sie endlich, was hier Solange engageant war. Nicht erleichtern, nicht rasch, sondern rückerobern. Ihr Stimme, als sie endlich gehört, hat nicht schreien müssen. Sie hat en Fak nur gebrocht. Christian hat sich an das Gewicht der Wahrnehmung gewohnt, aber auch hat sen Grands. Nach Camilla Interview ändert sich der Ton der Medien, aber der Schaden an ihrer persönlichen Dynamik blieb bestehen. Ihr Interaktionen wurden seltener, und wenn sie sprachen, gab en interschwellige Spannung, die keiner von beiden benennen konnte. En einem Samstagnachmittag trafen sie sich zum Kaffee. Camilla trug en Marineblau-Kleid und en zurückhaltend lächeln. Christian samut aus, nach dankliche als sonst. Griff nach ihrer Hand, hielt aber auf albem wegine. Ich fühl mich wie in einer Geschichte, in der ich immer darauf wart, ausgelöscht zu werden, sagt les. Camilla schultern spantant sich an. Das ist nicht fair, flüstert sie. Nickt. Vielleicht, aber so fühlt sich an. Als würde ich dafür bestraft, der je nicht zu sein, der je blieben ist si versucht zu erklären. Elle nicht en dire, Christian. Ist allé, was mir dir kam. Die Blick, die Fragen, die Ankong, das ich no das geworden bin, was sie sagten sayer in die Augen. Der Raum zwischen ihnen fühlt sich plötzlich mich jaren von den Gens, die keiner von beiden vollständig aufgearbeitet hat. Dann ist vielleicht an der Zeit, dass ich mich zurückziehe. Nicht, weil mir egal ist, sondern weil mir so wichtig ist, wetter darauf zu tauschen, ich nicht sicher bin, ob ich ein Jour Camilla schluckt schwer. Und wenn ich mein Menü ander, stand sanft auf und stellt sen Kaffeetasse bezet. Dann werd ich immer noch das. Nur nicht warten an diesem Abend saß Camilla am Fenster, als die Damra in die Nacht überging,
und fühlt sich so wohl lechte als Oschensame. Manchmal kommt das Loslassen von jemandem nicht mehr ut. Manchmal kommt einfach mi Schmerz. Lilian atime jeglo, ne erfindunken alle elan, aber ken noch so curatiert Bildinterschrift, ken falsch verletzliche oder marken Kooperation kon das Urak ninkiten. Hier ex verlopte, André, der Waran de Efantlichen Kaugeschwigen hat, Brack Saint-Schweigen Waran en Livestream für en Wirtschaftsethik-Panel. On sis unenan, sagt er. Manche leut ver Wexel nergez mi sabotage. Wenn man erzen, reputationnant und Fakten für den egenan Jewin manipulier, ist das ken elung. Das ist schaden dann kam der letzte Schlag, Screenshot. Vidéo, E-Mail, alle wird gelikt. Lilian privit aufnahmen, in donnant sich über Camilla Tâche du lustig macht, darüber schert, si in sanfte brennans UCN, und sogar das Timing ihrer PR Entschuldigung de Tair beschrieb. Das Internet dreht sich schnell. Follower entfolgtant. Werbevertrag braken zusammen. Hier sorgfältig auf Jobot image zerbrak. Camilla, Mélanwe entfernt, Ariel ten SMS von Anna. Si ist le dit. André hat si Gerard entlarv aber Camilla feiert nicht. Si war in ihrem Garten, Gostop Kroter, hier Telefon lag midem Gesicht nachintan auf der Bank. Als si dein Nachricht schließlich sa, start silence darauf und tippt dann, ich fühl nicht und si meinte so. Nicht vei si to boire, sondern vei si e berelos je la senat, bevor die Welt offolt. En diesem Abend postet Lilian en ensi gendringlich Video, on Filter, on Make-up, nur tranan. Ich hab jemanden verletzt, der nur Friedenwollt. Ich dacht, ich kann fuem relevans. Aber ich hab mich nur noch mehr kaputt gemacht, Camilla sa es sich nicht an. Si brochte nicht. Manchmal sa gerechtige nicht wie Applaus. Manchmal sa si aus wie wegen, on zurückblicken zu müssen. Camilla Tage wurden kleiner, absichtlich. Die Morgen begannen mi jebe und dem Duft von Anguerti. Die Nachmittag fühlten sich mi lösen, schreiben und langsamen Spaziergangen durch ihr Nachbarschaft. Si begann, private Buchzirkel für Franzuletan, Romon Camera oder Hashtag, in donnant elum nicht marken feig Saint-Must. Si land die meisten interview na abe und oui vers le G, die nach ener antulinx gicht ingertant, öfflich zurück. Men geschicht ist nicht zum Konsumiranda, sagt simi enem sanften la chaîne. Si dien der Reflexion hier aus Wurd zu enem elitom, voler la vandelle, sanftem jazz und Bücher stapel in Jodeek. Frieden, lernt si, war nicht passiv. War et toi, das man walt und beschut. En Nachmittag klopft en Fronamen kemi en irtur und jelt nerveux en Blumenstrauß. Ich hab gehört, was si in diese Radiosendung Josa haben. Hat mich dazu gebracht, je manden zu verlassen, der mich kaput gemachtat, flüstert si. Camilla Lucien. Si sa scène im Wintergarten, die warm berührt ihr Gesichte. Ist nicht uspat, sich selbst zurückzugewinnen, sagt Camilla und goss ihr entastien. Si brocht kenan a plomer, sich ganz zu fühlen. Die Welt d'adrosan spekuliert imenoch, flüstert imenoch, aber drinnen warrier le ben ruige, tiefe, elige. Und in diese Stifan Camilla et toi, das si nicht erwartet. Freud, nicht lot oder triumphir, sondern bestandig. Diar, die nicht erlobni fragt. Diar, die bleibt. Der Abanwarstig, diar, die zu l'engeange esprachen und noch l'engeange schweigen en nu. Camilla sas auf dem Sofa zusammen rollt, in en weich deck gehüllt, waran Anna in der Küche ein Guesitronen tisubretet. Si retten set wochen nicht mehr tiefgründig miteinander des prochant, nicht wegen spaningen, sondern weil das Leben in einen Böckmann, ruigeant Rhythmus übergegangen war. Dennoch lag en diesem Abend etwa in der Luft. Als Anna mit den Tassen zurückkam und sich neben sie setzt, atmet sie tief aus und sagt, du liebst ihn, Camilla antwortet nicht sofort. Sie start in den bernsteinfarbenen und lies die Wort sich wie Blatter am Boden der Tasse absetzen. Ich hab nie Josa, das ich nicht tu, antwortet sie schließlich. Anna neckt den Kopf. Aber du hast auch nie Josa, das du etust. Warum, Camilla au Jean Urden wasrig, obwohl sie nicht want. Weil lieb sich wie ein Risiko anfühlt, das ich mir nicht leisten kann, falsch zu kalkulieren.
Wider Anna sich naer, hier ton Wurd sanfte. Du Dankst, Christian Zuwalen, last dich schuldig Gossan, als Wurd die Welt Sagan, Setter, si Walt ien die ganz Zeit, Camilla nicht langsam. Ich hab men stark im Schweigen auf Jebo, an. Was, when in dem Moment, in dem ich ien wal, si dies Schweigen in en gestan niverwandeln, der Rom Wurd stie. Anna berührt irand. Und was, when du, indem du ien nicht walst, die je nicht bist, da ihr bestrafen fortsetzt, Camilla atem stockt. Dan hab ich mich wohl auch selbst bestraft, si sa scène in stiller Reflexion, das gewicht ingesagte war étant un crest den Rom Willes chatan. Die Welt da drossen mocht imenoch ihr motiv in frage stellen. Aber Anna hat aufgedeckt, was Camilla lange seit inter en mu und disciplins Überbergen versus Stadt. Der Schmerz, je m'en den zu lieben, der mi ofnan en den wartet, waren man selbst vor en konger star war. Et war en ruige sont agnak mitag, als si Christian Wider traf, nicht zufällig, aber auch nicht ganz je plan. Si attender Buschworstelen en erfreund d'un tel Genomen, und war vom selben Jean setigen kreis en geladen warden. Ihr Blick trafen si Schubert den Gartan, bei du beracht von der unerwarteten en Wesenet des Andrans. Als sich naert, lachelt nicht so fort. Sagt en fac i mi diese leisen stim von jem, da ime bestandig ketrug. Camilla antwortet mi enem niken, hier ausdrück un lezerlich, aber hier rast inter hier je fastan oberflash. Si fanden sich ne benenande inter enem bluanden ja 40 baum wider, das semaine der Stimen in der Fernwürd von der Sties wischen in en Jedanft. Du siste gut aus, sagt sanft. Du siste ruige aus, antwortet si. Ime noch offrekt, lachelt schwach. Ime et gab en pause, da langes udo un chien, als si solt, und dann sagt Christian. Ich bin nicht hierer je comment, dit chez toi suffragant. Ich wollt nur sagen, ich bin froh, dich zu sehen. Ganz Camilla blinzelt langsam, das gewicht seiner Wort traf prasis. Ich dank öfter an dich, als ich mir erlob zu geben, sagt sie. Aber ich weiß nicht, ob ich feig bin, je m'en den öffentlich zu lieben. Dich zu lieben wird be de temps, schichten ab zu chalant, da ich je boab, mich zu schützen, Christian nickt. Ich hab nie gebrocht, das du mich walst. Ich hab nur geoft, das du mich nicht dafür bestrafst, je blieben zu saint dieswort liesen ihr brust en werden. Si blickt weg, dan wider zu jem, als wer si un unterjurissen zwischen enem sprung und dem stillstand. Du warst ime siche, Christian. Und das jest der beangstigst teil der moment chouette, lang genug, dami dai waret en dai oberflash kam, aber nicht lang genug furant chez d'un Jean. Bevor ener von beiden mer sagan kont, riefgement iren namen von der anderanseit der razan. Sidret sich zu antworten, aber als si zurückblickt, jinge bereweg. Die Schultern Gerard, das in jedem Schritt sichtbar. In diese Nacht konnte Camilla nicht schlafen. Die Bris vor ihrem Fenster, und ihr ersalt mi jedem angesagten war wider. Si zundet en enzen kers an ihrem Schreibtisch an und öffnet en frisch Taschbüch. Die Zeit start si en oui en Beststul, sti und bere. Si begann zu schreiben, nicht zur Veröffentlichung, nicht für elinskres oder Memoire en Kapitel, sondern für Christian. Wenn ich mutige war, hat ich dich inter diesem ja 40 geküsst. Wenn ich weniger en Kongat, hat ich dir Josa, das d'un Schweigen imelote war als ihr Larm ihr Stift bewegt sich schnell, mi enem Rhythmus, den si set Monatan nicht mehr gefühlt hat. Du standest beimir, als der Boden bebt, und ich weiß, ich hab dir das Gefühl gegeben, du warst nur vorübergehend. Aber dai waret ist, du warst süß. Ich hab mir nur nicht getro, ensusien als si fertig war dai kers niedrig gebrannt, und ihr fühlt sich sowohl schwerer als auch schlechter. Si faltet den Brief sorgfältig, adressiert ien en imanden und steckt ien in dai intertasch ihr Taschbuch. Wird nie verschickt werden. Das war nicht sen bestima. War ira, dai waret zueren, und dai sti zusteren, dai si aufgeboat. Si legt das Taschbuch zurück in ihr Schublad und stand am Fenster und beobachtet dai Schlafenstad. Ihr Jandwo da drossan jing Christian imenoch, wartet imenoch, obwohl vieleich nicht mehr OFC. Und das war in Ordnung. Si flüstert in dai Nacht, manch Geschichten brochen kein End.
Si brochant nur ehrlichkeit. Hier Spiegelbild fing sich in der Fensterscheibe, welche als sie in Erinnerung hat. Sie berührt das Glas und lächelt schwach. Diese Brief wurden gesande bleben, aber hat sen Botschaft bere en hier geners übermittelt. Und zum ersten Mal war das genug. Camilla stand vor ihrem Badzimmerspiegel, nicht hier au sens du corrigierant, sondern sich selbst wirklich zu sehen. Die Frau, die zurückblickt, war schlanker im Gest, sanfte in den Augen, und doch irgendwie beeindruckende als die Version, die enstoef dans selben fließend Boden schwüchst. Sie richtet ihren Sedenschal und studiert die Kurvirmand. Habe ken finsteren minen oder Josoingenen Lacheln, nur Stil. En Stil, die davon sprach, was sie überlebt hat, on gemal zu schreien. Sie für mit dem Finger über die Lechten Lachfalten neben ihren Lippen. Waren ken ze chants des altern. Sie waren der Bewe, das sie durchschalten hat. Sie dacht an den Brief, der in ihrer Schublade versteckt war, die angesalten Wort, je falte zwischen Tint und Zurückhaltung. Sie brocht ien nicht noch einmal zu lösen. Sie hat die Form des Sang, was sie niemals lot sagen urd, bere auswendig geler. Spate en diesem Nachmittag stand sie in ihrem begebaren Kleiderschrank und überlegt, was sie zu ihrem nächsten Treffen des Frankreichs ansehen sollt. Ging nicht Mod. Ging darum, sich wie sie selbst zu fühlen. Sie zogen sanfgelb wie Kleidero, enfak und wesch, die Jahr, die Milchstike fließt und sie daran erinnert, wer sie worden schlagselan war. Als sie sich anzog, traf ihr Blick ihr Spiegelbild. Du bist nicht kaputt, flüstert sie laut. Du blust auf ihr Telefon sumt vom Nachttisch, aber sie ignorierte. Et war kein Tag zum Antworten. War ein Tag zum Ankommen. Als sie nach drocentra, warm Dyson ihr Gesicht und sie verspürt ken andran, zu dokumentieren. Kein bedurf ni nach Anerkennung. Sie inszeniert kein über le ben mehr. Sie lebte enfak. Der schwierigste Teil der Elung, erkannt sie, bestand darin, sich von der einen Person gesehen zu werden, die sie früher am meisten vermieden hat. Sich selbst. 3h12 morgen peint Camilla Postingan mi ener Nachricht, die als nur für ihre Augen gekennzeichnet war. Sie gert, die Finger schwebten über ihrem Trackpad. Als sie sich schließlich öffnet, war die Nachricht kurz, getippt in einer neutralen Serifenschrift. Du warst nie das Problem. Du warst die Geschichte, die ich stellen wollte ken begrüßen, ken Verabschiedung. Aber Camilla kann den Rhythmus. Sie kommt fast den bitteranten Ohren, der als Gemüse war. War Lilian. Ihr Stil verje sie ime. En seltsam Mischung aus Grosamke und Gestandni. Camilla land sich in ihrem Stil zurück, das ruhig. Das war kein Drohung. War en Gestandni. Aber fühlt sich nicht wie en Sigan. Fühlt sich an wie en Absklus, der nicht mehr nötig war. Sie antwortet nicht. S'il était nicht an einer Wetter. Sie macht keinen Screenshot davon oder las am nächsten Tag erne. Stattdessen schloss sie ihren Laptop, ging zu ihrem Büchergal und holt ihr ursprünglich Journal hervor. Das, in das sie in der Nacht, in der sie erkannt, dass ihre Vorstellung war, aufjour hat zu schreiben. Sie blättert durch cet envolé Rezept, Affirmationen, Gastelisten Kritzeleien und schließlich Stil. OFDI. Letztlere Zeit schrieb. Ging im Sichtbarke. Und T-Shirt auf, gesehen werden zu müssen, in dem Moment, als ich mich selbst sah, dann schloss sie das Buch und packte in ein Versiegelt auf Bewahrungsbox. Sie brochte nicht zu verbrennen. Sie war bereit darüber hinauszuwachsen. Die E-Mail wurde in ihrem Postingan bleben, un Berühr, un Gelesen. Ein Relikt der Besessene en Andorran. Und sie wurde endlich voranschreiten. War au Chanteur, cette sien das letzte Mal gesehen hat. Monat vieleich, wenn man echt anwesenet und nicht nur flüchtig Blick zahlt. Camilla hat gerade ihr Pflanzange gegossen, als sie en sanft klopfen an der Tür hört. Nicht elig, nicht nerveux. Nur bestandig. Als sie öffnet, stand da, Christian, in einem en Faschen Wessenemd, Jean und diesem Vertrotan Ausdruck von Jedudinsen Ogen. Jelt ken Blumen, ken Roden. Nur sich selbst.
Ich bin nicht für einen Abschluss gekommen, sagt Erles. Ich bin nur gekommen, UCN, ob du noch aufrechtest si antwortet nicht sofort. Si trabezet und Ludien wortloen. Traen, als nie gewesen, und ging mi der Furchtvongement der Rust, das der Boden, auf dem Stand, eliguar. Si sassen im Wonzimer, enande genubemi enem klenen kuchtich zwischen inen, wien zerbrechlich lini, dai keiner von beiden zu überkeranwagt. Ich hab denen Frieden vermisst, sagt Christiana Schenerwey. Und ich men nicht d'un Schweigen. Ich men daiar, oui du dai weltsist, selbst wenn si grosans u dir yeste, Camilla sayenan, irogent tief volé irin ringen. Und ich hab den bestandike vermisst. Aber ich wusste nicht, oui ich m'en mein gewischt trajan la sun solt, on zu fürchten, das et jean mich verwenden würde nicht langsam. Ich wollte dich nicht trajan, Camilla. Nur an den seit joen si atmet tief aus, dai arvon os atmen, dai et toi altes los last. Dan bleb zomti, sagt siles und stand of, in dai kuch zu joen. Als si sich bewegen sa, fragt nicht, ob dais en enfance. Fragt nicht nach Etiketten oder Wartingen. Wust nur, das si dai turjofneat, und das war für den Moment genug. Dien ladun kam of cremefarbenem lenen carton, versigelt in enem marinebloa un slag, mi irem namen an juschriben in calligraphie. Camilla yelt sizwischen iren fingern, als kunt sis erbrechen, fas un slo nicht über den Inhalt, sondern über das, was symbolisiert. Sis interslich engeladen, dai absklusret bem Global Women's Leadership Summit zu Alten. Die Notiz kam on Bedingungen, on klein gedrückt. Nur en datum, en ort und en war, interstrichen mi goldfolie. Vermacht nie. Silas et dremal, fur midem domaine über dai cantant de un slag. Das war ken podiumsdiscussion oder podcast épisode. War en global platform, en bun, en rampenlicht, und en tei von hier fragt sich, ob si für en solch exposition noch geschaffen war. Anna war daierst, dai kart sa, als si en diesem Nachmittag zum Mittagessen vorbekam. Das müsste du machan, sagt si sofort, aber Camilla zegert. Ich bin nicht sicher, ob ich dai au der Welt wieder auf mir haben will, murmelt si. Si sassen auf der Kusch, telemi jolofres un berur zwischen ihnen. Du müsste da nicht aus Jean und den Vergangen erklaren, sagt Anna und bot sich vor. Du geste da und sagst dai waret, dai nur dir jeur. Das ist et toi an der Camilla sa wieder auf dai kart. Was, wenn ich da oben ste unterstar, flüstert si. Was, wenn ich nur dai Löter, dai mir den Rücken gekehr haben, Anna schüttelt sanft den Kopf. Dan sprich für dai nicht jetant haben. Die, dai imenoch zuren Camilla schluckt schwer. Spate in diese Nacht legt si dai en ladun auf ihren Schreibtisch und start si en wien Portal. Ihr Telefon sumt. En Nachricht von Christian. Wenn du dich entschädest, auf diese Bunsusten, wirst du nicht allein stehen si antwortet noch nicht. Si start en fac auf dai Wort und das stand dai Version von sich selbst, dai enst sich barke betelt. Si war dies froh nicht mehr. Aber vieleich konnt ihr Steam jetzt et toi größrem dienan als dem Schmerz, et toi tiefrem als der Rechtfertigung. Vieleich konnt si jetzt dem Frieden dienan. Die Nacht vor dem Gipfel war ruhig, aber nicht still. Die von Nacht, da in Ringen en stige kampt schlachtan, en inte vor jualtene en geflüstert namen, en Herzschmerz, der zu Muskeln geworden war, in der Luft trug. Camilla sas am ran ihr bet in enem Baumwoll badmantel, hier a rengewickelt, qu'un make-up auf ihrer. Die en ladum la gordanlich auf dem Schreibtisch neben ihrem Taschbuch. Si hat si früh noch in mal gelesen, nicht sich zu beruhigen, sondern sich der Bedeutung des morgigantage bewusst zu werden. Si öffnet en le der Schatul und zog den altan eringero, den silas hier ernst gg benat, nicht mehr getragen, aber auf bewart nicht aus Englischke, sondern aus Entwicklung. Si legt ien neben en kein der Foto von sich in zöpfen, barfus im Dorf ihrer muté, grinçant ienes lere. Ich will si mir trajan, flüstert si, das Matchen, das ken anaat, das dai welt so grosan 5 an, und trotzdem wetter lachelt spates und det si en kerzan und began,
in ihren Tachbüchern zu Blättern, donnant mich Kroselten eken und s'étant volé troe, Widerstandsfähigkeit und Klarheit. Zielt beui dem letzten Entrag aus dem Vorjarine, enem, der nach Lilian entschuldigen Video geschrieben wurde. Ich such nicht lange nach enem Abschluss. Ich such nach Verstand nie, und selbst das geb ich mir selbst, si schloss das Buch, atmet den Duft von Lavandle aus ihrem Diffusor und land sich zurück. Ihr red war nicht auswendig geler. Si war nicht je probe. Si war nicht einmal in traditionelle Form strukturiert, aber si war ehrlich, und das müsst rächen. 23h43 schrieb Christian IRR en Nachricht. Du schuldest ihnen ken Vorstellen, nuran wesenet. Si start auf den Bildschirm und tipp dan zurück. Dan werd ich an wesenet bringeant, dai war aftigste Version, dai ich hab si macht das Licht aus, lies dai dinkelet si alten und ergab sich nicht der Nervosita, sondern der Bereitschaft. Morgen ging nicht erlösen. Et ging darum, ihr Stimme zurückzuguinen und zu entscheiden, Geno si jetzt gehört. Als dai damrin über dai Skyline Kroch und Hotelbalkon und Toschosglaerlestedt, rührt sich dai Digital Welt bere. Camilla Erwagt von ihrem Unterbrochant vibrierenden Telefon. SMS, Erwanungen, ou Etergeletet Betrage. Zuerst dacht si, essayen glukuinchim voro, aber dan sasie, enen kryptischen Betrag von Lilian. En Foto aus ihrer Studiense, Zugeschnitten, nur Camilla lachant Gesicht Zuzegen, und enensen zel darinte getipt. Wen Geschichten unerzalt bleben, werden si legenden. Fragt si, was wirklich passier jeste e warvage, calculir, absichtlich zetlich abgestimt. Die Kommentar explodiert mi spekulationen. Jeste das en setenjeb, simin doch Camilla, oder, ich wust, da war mer mi enem schlag at Lilian dai flam wider entfacht, dai sienst zulechen versus stat. Aber diesmal fingant dai glutnester nicht in Camilla brust feuer ujenst. Si sas da, beobactet den larm und schaltet dan ruhig ihr Telefon aus. Anna kam kurs darofan, ihr ausdrückst mich. Si kon dir diesen moment nicht gönnen, knurrt si. Si müsst jeden daran erinnern, das si noch existier, Camilla nickt und ging zum Hotelfenster. Veidai waret ist, das si on den larm nicht existier, Anna kam naer. Willst du, das si chez toi sage? Wir können enen leisen compter geben, oder auch nur en Foto, et toi élégante, das sagt. Ich sehe dich und ist mir egal, Camilla dreht sich hier Gesicht je la scène. Nein, das ist Geno das, was si will. Bewez, das si in mener Geschicht imenoch en Roll spielt si ging zum Schrank, zog enflissant d'indigo blau kleidero, schlicht und auffallant, und legte über das Bett. Ich werde sprechen, nicht wegen hier, sondern trotz hier an astart sian, dai Jean glazig. Du bist wirklich durch Ganjan, nicht wahr, Camilla lachelt schwach. Nein, ich bin daran vorbech Ganjan, und jetzt rich ich nicht einmal mehr nach Roche siwant sich ihrem Spiegel zu, namir orange und begann sich langsam, bedachtig en Susien, wien froh, dai sich auf etwa viel eliger als en rampant licht vorberete. Si ging nicht zur Rechtfertigung auf dai Bühn. Si ging für den Sieg, dai Lézard, dai qu'un hashtag en taltan kont. Der Grünrom war kalte, als Camilla warteat, nicht wegen der Temperatur, sondern wegen der Erinnerung. Ihr Absatz klickten les auf dem Marmorboden, als sie entra, begrüßt von Wessen Wanden, enem enzigen Schmankspiegel und dem leisen Semen je dampften Applaus von der Sitzung vor ihrer. Si sas schwegen auf dem cremefarbenen Sofa, ihr Kleid floss si erom wien ruhig flü. Si kontiren egenan atem inter der Oberfläche ihrer Nerven alleneren. Die Programm Assistentin steckt den Kopf herein und sagt, 15 Minuten, Frau Kachukui Camilla nickt mi enem leisen dankeschön und richtet ihren Blick wieder auf den Spiegel, start nicht auf ihr Make-up oder ihr Haltung, sondern auf ihr Augen. Si flackerten nicht. Si elten stand. Et gab ken zitern lip, ken je brochen steam, dai entschuldigen Jean propt. Et gab nursi. Si glattet den rock ihr Kleid und flüstert. Was auch immer da draußen passiert, ich werd immer noch ich sein ditur öffnet sich mi enem leisen klopfen. Si dret sich und das stand Christian. Ken formel en Kindigung, qu'un dramatische Auftritt. Nurer. Saint Edward vom sich Erzgurleit Werkniter,
und sen link manchette war offen, als hatte nicht je plan, l'ange zu bleben. Ich hab Josa, ich war hier, sagte mi leiser, vertrotte, unerschütterliche Stimme. Camilla blinzelt en unerwartet émotion zurück. Ich war mir nicht sicher, ob du kommen würdest lachelt sanft. Ich auch nicht, aber dann würd mir klar, du hast mich nie manjuisen je la scène, als ich am meisten brocht en moment verging, bevor einzufügt, ich werd in der ersten Reihe sitzen, aber wenn du lieber nicht möcht, si interbrakien und stand auf. Ich hab nie gebrocht, das du verschwindest. Ich müsste nur lernen, wie man sichtbar bleibt, und sich selbst zu verlieren Christian nicht, en langsam und respektvoll Gest. Und jetzt, atmet si tief durch. Jetzt will ich dich dort haben, nicht als Schild, nur als jemanden, der je blieben ist damit sich zu joen, und als die Tür lesend klickt, setzt sich Camilla en letzt Mal. Die war ken schlecht, in die Citra, waren bün, und sie war bereit, darauf zu stehen, nicht die Geschichte noch einmal zu erleben, sondern si endlich auf ihr Wes zu erzählen. Dem s'envoran gehört Camilla das entfernt murmeln der mange Journalisten, Vordanke, Mentoran, über le Band. Sie waren nicht für ein Spektakel hier. Sie waren hier, zuzuren. Ihr Finger enklamerten feste das drahtlos Mikrofon, ihr Handflaschen waren warm, aber fest. En ruhig Stimme durch das Auditorium. Bit begrüßen sie auf der Bühne Autorin, Fürsprecherin und Geschichten erzählerin Camilla Okachukwu en Applaus rochen erfüllt die Luft. Sie stand auf, die Wirbelsol Gerard, das Kineroben, und traien es Licht. Die Elike war nicht blendant, sie war klarant. Ihr Indigoblo Kleid fing das sanft schen war verlicht en Wimiternacht Jean Feuer. Sie spürt indert von Ojan auf sich gerichte, aber sie sucht nicht zusammen. Sie sucht nicht den Rom nach Christian oder Anna Abe. Sie blickt nach vorn, denn diese Moment war für sie. Ihr Schweigen hat sie ernst geschützt, nan ihr Stimme sie befreien. Sie ging zum Podium, der Applaus verklang zu einer Stil, sowohl, dass sie sich wie donné en füllt. Sie atmeten, nicht zittrig, nicht flash, und bot sich jenes Mikrofon. Bevor ich begin, sagt sie mimas volé und ruhige Stimme, muss ich das sagen. Egypte en Version diese Geschichte, da ich noch nie zuvor erzählt habe die Kollektivstil legt sich über den Rom. Kamera jelten inne, Telefon verstumten, selbst geflüste verschwand. Sie spürt die Anziehungskraft der Erwartung, das Juken der Vermutungen, die darum betelten, bestati zu werden. Aber s'il jest die sich aus denen. Nicht, weil ich en Kongat zu sprechen, sondern weil ich zum ersten Mal nicht sprach, zu überleben. Ich lernt zu hören. Mir selbst. Ihr Wort zitterten nicht. Sie elten nicht. Sie für vor, und bin ich nicht hier, je manden zu entlarven. Ich bin hier, dem Matchen zu uldigen, das ich in Malwar, dem Genigen, das am Telefon blieb, auch nach dem esti Word. Besonde danak dimanche brak nicht aus, sie brochte nicht. Sie beton sich en Fagvor, den atem anjualten, bere, hier zu folgen, o ainsi si auch furen Word. Und Camilla attendlich ken en kong mer zu furen. Sie traleit vom Podium wegunt jeltime noch das Mikrofon. Disti jelt en oui en weche kokon, der sich das Publikum wikelt und en zog, nicht wegen dem, was si Josaat, sondern wegen dem, was kommen sollt. Sie überstürte nicht. Sie lies ihren Blick über das mir von Josichtern schwefen. In der zweiten Reihe traf sie Anna Blick, volle stolz und zurückgehalten tranan. Zwei sitz weiter sas Christian Stil, sans Ausdruck ruhig, aber tief pras. Sie verweit dor en moment langer, als wollt sie onward dank sajan. Dan wandert ihr Blick über sie ino, in den Raum und in etwa unsichtbar. Man sagt, die waret ist lot, sagt sie schließlich, ihr Stimme wie Wind, der die Stil bricht. Aber ich hab geler, das sie zuerst flüster, und manchmal kann man sie nur hören, wenn alle an der verstumt sie ging langsam vorwar, na on script, nur mir erinnern und absicht. Ich würde verraten, nicht einmal, nicht nur von einem Mann oder einer Freundin, sondern von der Version meiner selbst, die dacht, je liebt zu werden bedeutet, les Usain en murmeln regt sich, aber sie hält nicht inne. Ich lies mein Schweigen verdrehen.
Ich sasu, willet mich in Farben malten, da ich nitrug, und en Zeit lang at ich ihnen fast je glo si blickt zur Deck, dann zurück zum Publikum. Aber nicht mehr. Ich weiß, wer ich bin, und ich muss nicht wonden dachern schreien. Ich muss nur vol und ganz leben, auch wenn niemand klatscht, si schloss für einen Atemzug die Augen, öffnet sie dann wieder und lächelt. Das ist kein Comeback. Das ist ein Enfant und mit diesen Worten wird sich der Raum nachworn, der sen offen, der Atem anschalten. Was sie als nächst sagt, wird niemals in den Schlagzeilen stehen. Die Aufnahme wird abbrechen, die Lichter werden gedimmt, aber je de anwesend wird sich daran erinnern, wie die waret ossa, wenn sie ken rustin trug. GAB en en moment, nachdem das letzte Wort Camilla Lippen verlassen hat, in dem sich der Raum nicht bewegt. Kein Husten, kein Racheln, kein Atemzug, der Lot Genugoir, das Zubrechen, was Gerard zwischen hier und ihnen geschaffen worden war. Si travom Mikrofon zurück, da ist die wie en Sentmantel, der über jeden Sitz je le war. Kein Applokam, nicht sofort, denn niemand wohl die Elike des Sensteren, was sie in der Luft interlassen hat. War nicht nur en Red, war en Abrechnung. Und doch hat sie keinen enzigen fin genant. Sie brochte nicht. Ihr klaret war en clash genug. Camilla dreht sich langsam ging die Bühnentreppe hinunter, und zurück zublicken, und verschwand in den Kulissen. GAB ken Verbegung, ken Vorstellung, nur Präsenz, und das macht unvergesslich. Als sie das Auditorium verließ, versus die Programmkoordinatoren, ihr Aufmerksamkeit zu urgent. Möchten sie die Presse begrüßen? Sie warten draußen Camilla lächelt, schüttelt sanft den Kopf und antwortet, nicht ihr Absatz klickten den Flur entlang, als sie en Chemin spiegeln, grünen Roman, wartenden an den und blitzenden Bildschirmen vor Beijing. Christian stand in der des Ausgang, sen Krawat leit je locker, Saint-Gesicht le Zerlich, aber ruhig. Sie sprachen nicht. Sie brochten nicht. Streckt en Fag die Hand aus und streft ihr, als sie vor Beijing. War ken bit. War en Segen. Und en Fag so ging Camilla durch die Intertür in die Damrin. Der E-Mail war tiefblau, geküsst von Silber. Sie blickt auf, atmeten und ging weiter. Kamera warteten vorn, aber anten GAB nur Wind, nur Stie, nur Frieden. Sie schuldet der Welt keinen Abschluss. Sie hat die Geschichte beregelet. Ob sie verstanden oder nicht, das war nie ihr Last. Am nächsten Morgen war das Internet in offrur mi Kommentaren, Clip, Meningsartikeln, aber die vollständig red wird nie veröffentlicht. Der Livestream war auf mysteriös Kurs nach Camilla eröffnungsworten abgebrochen. Was sie auf diese Bühne sagt, wird nur in der Erinnerung leben. Niemand hat Aufnahmen. Niemand hat ein Transkript. Allez, was sie retten, waren gerücht, roh, elektrisierend, incontrôlierbar. Der Hashtag sie blieb beim Telefon warsten den lang im Trend, doch Camilla selbst blieb offline. Ken Tweet, ken Danksagung, nur abwesenheit. Und irgendwie sprach dies abwesenheit lote als je de Betrag je könnt. In einer Welt, die süchtig nach l'armée ist, hat sie die Macht den nicht erklaren zurück Robert, de verschwindens aus dem Rahmen, Gerard als die Geschichte ihre Punkt direkt. Zum ersten Mal wird sie nicht bearbeitet, nicht engramt oder ein Formulier. Sie war zu ihren eigenen Bedingungen gegangen, ein Berühr. En Foto tocht spate am Aban verschwommen, eingestellt. Camilla, die auf einem schmalen Pfad am Rand einer Küstenclip spasier, das mir sich, den Kopf leit gesankt, als loch sie etwa, das nur sie hören konnt. Niemand wusst, wer aufgenommen hat. Niemand wusst, war, aber die Bildinterschrift, die darunter viral ging, lotet, sie hat das en nicht verraten, und vielleicht ist das der Punkt Christian das Foto. Lächelt, meldet sich aber nicht. Brochte nicht. Anna repostet et mienem enzigen erzen, ohne Kommentar. Die Jean, die vollständig red je retten, versus ten ni, si nach zuerzalan. Si sagten en Fak, man müsste dabei gewesen sein und in einer Welt, in der normalerweise dite leer fast, sesier und wiederholt wird Camilla letzter Akt zur Legende, nicht für das, was enthüllt, sondern für das,
was verwegert. Hier vermacht nie lagni in der Lotstark ihrer Steam. Agin der Disziplin zu 800, one man nicht spricht, und in diese Disziplin hält sie nicht nur, sie schrieb die Regeln der Macht nö, zu ihren Egenan Bedingungen, mi ihrem Egenan Schweigen, und die Weltort zum ersten Mal zu. Hier jest der Bibelver Predige 3, Vers 7, en seid zum Zeresen und en seid zum Nahen, en seid zum Schweigen und en seid zum Reden. Diese verspiegelt Camilla Zweiten en Blanksbogen wieder, en froh, die sich für das Schweigen entschäde, nicht aus Hongkong. En an. Lieblingspopcorn mitgebracht, und Sylvia hat wieder Ströban en Film abensugestimt. Als die Sandung in en Werbepose überging, blickt Nicolas auf und blinzelt schlafrig. Wirst du jetzt hier wohnen, Papa, die Frage war so unschuldig, so plötzlich, dass sie den Raum in Schweigen hüllt. Dominique dreht sich langsam das pocht. Sylvia setzt sich leit auf, nicht erschrocken, aber überrascht. Warum fragst du das, Schatz, fragt sie sanft. Nicolas zuckt mit den Schultern. Weil du jetzt auf hier bist und Mami nicht mehr traurig aussi, wenn du gest Dominique lächelt schwach und strich seinem Sohn durch die Locken. Das ist en wirklich gut Frage, sagt vorsichtig. Im Moment wo ich nicht hier. Aber ich wohne in der Nähe und werde mir das sein, wenn du mich brauchst. Klein das in Ordnung, Nicolas nickt, aber sein kleines Team folgt. Ich mag einfach, wenn ihr beide hier seid. Fühlt sich warm. Sylvia brüst zog sich zusammen. Sie schlang ihren Arm mien und legt ihr Orange auf seinen Kopf. Wir werden ihm dafür sorgen, dass du dich warm und sicher fühlst, okay? Dominique streckt die Hand aus und hält die an seinen Sohn. Und auch wenn ich nicht hier schlaf, bin ich immer noch dein Papa, j'ai den Tag, j'ai den Nacht, egal wo ich bin Nicolas lächelt, zufrieden damit, vorerst. Moment spate schlieferen, und Sylvia trugien vorsichtig in es Bett. Als sie zurückkam, fand sie Dominique immer noch sitzend, auf den dunklen Bildschirm starrant, sein Gedanken weg. Hat taban en grosse Frage gestellt, sagt sie les. En, die Arte traf, als ich erwarte hat Dominique blickt auf, sein Steam war fest. Ich überstürz nicht. Aber ich würde lügen, wenn ich sagen würde, ich hat nicht darüber nachgedacht, oui zu bleiben Sylvia setzt sich neben ihn. Dann nehmen wir ein nach der anderen. Lass ihn den Weg weisen. Lass uns uns sehen, was als nächst kommt Dominique nickt. In diesem Moment waren sie kein Exlibaber oder Koeltern. Sie waren nur zwei Menschen, die versuchten, etwa war für das kein aufzubauen, das sie wieder zusammengebracht hat. Die Zeit TAT, was die Zeit am besten kann. Sie verging, langsam und les élans, was irréparable chien. Dominique begann, jen Montag von der Schulabviolent und Freitag zum Fußballtraining zu begleiten. Nam sogar mi Sylvia en elterner gesprachentei, nicht mehr als Sensete, sondern als Jement, den Nicolas stolz als mein Papa vorstellt. Je öfter auftauscht, desto mehr lächelt Nicolas. Aber mi je divergenden wasch begann die wirklich verandern in Sylvia. Sie entspannt sich, wenn Dominique in der Nauar, spannt nicht mehr ihren Kiefer en oder erwartet en Stret. En Nachmittag, als Dominique en wackeligen Schrank in ihrer Küche repariert, lant sie sich an die Theke und sagt, ich bin nicht gewohnt, während Wortun zutelen. Fühlt sich immer noch an, als würde ich darauf warten, dass der Boden unter mir nachgibt. Dominique blickt über sein Schulter. Dann werde ich einfach den Riss flicken, bis du aufhörst, nach un temps zu schauen. Sie lächelt, klein, aber echt. Spate in diese Woche hat Sylvia en Geschäftsreise, die sie nicht verschieben konnte. Zum ersten Mal bet sie Dominique, über Nacht bei Nicolas zu bleiben. War en einfach vereinbaren, zwei Nacht, sen vorbereitet, notre Nummer noch geschrieben. Aber die Gest hat so viel mehr gewischt. Bist du sicher, dass du damit einverstanden bist, fragt sie, als sie ihr Tasche packt. Dominique nickt. Mehr als einverstanden. Ich hab darauf gewartet, so betro zu werden. Sie hält inne und bot ihm dann einen Ersatzschlüssel an. Verlier ihn nicht, als sie ging, bemerkt Nicolas comme war zu beschäftigt damit, Dominique zu sehen, aussi die gut Nacht Geschichten aufbewahrten.
in diese Nacht, als Dominik gut Nacht, monde las, kuschelt sich Nicolas en jen und sagt, ich mag das. Fühlt sich normal en Dominik küsst seinen Sohn auf den Kopf. Ich auch. Als Silvia Zweitage spate zurückkehrt, war das aus ruhig, Nicolas war glücklich, und das Abendessen wartet bereimoffen. Sie sagt nicht viel, aber als sie in die Küche ging, stellt sie ihren Koffer ab, umarmt Dominik von hinten und flüstert, dank zum ersten Mal fühlt sich vertrauen nicht wie ein Risiko an. Fühlt sich en wie erleichtern. Das Restaurant war schwach beleuchtet, die Dachterrasse in das golden Licht tangende Laternen getauscht. Dominik hat den Platz vor Auchan reserviert, nicht für Geschäft, nicht für ein groß Wiederschochen, sondern weil etwa klein, aber de temps feiern wollt. Die Reise, die sie begonnen retten. Sylvia kam in einem Auchan burgunder roten Kleid, hier arlassi aus gesteckt, hier aus Druckofen, aber vorsichtig. Was ist der Anlass, fragt sie, als sie sich auf ihren Platz setzt. Qu'un Anlass, sagt Dominik lächelnd. Nur Abendessen. Nur wir. Sie sprachen zu Anglo über Nicolas ne entdeckt besessen von Dinosauriern, über Sylvia bevorste an den Pitch bei der Arbeit und darüber, dass keiner von ihnen gedacht hat, wieder an einem Tisch wie diesem zu sitzen. Das Dessert kam, und Dami en kleine Sandbox. Sylvia aux gens est en sich leit. Dominik, schob si hier en Jean. Max en fac of, qu'un druc si gert, dan öffnet si die Schachtel l'ensam. Darin war qu'un ring, sondern en fach goldket mi en manger in forme en Schüssel. Ist qu'un Radcentrag, sagt Dominik sanft. Noch nicht. Aber ich woll dir etwa geben, das repräsentiert, wirsten. Du hast mir en Schüssel zu denem aus gegeben. Das hier ist en Schüssel zu meinem Erzen, den du behalten kannst, wenn du jen gemal willst. Sylvia start auf die Ket, ihre Jean urden weche. Du hast mich für einen Moment erschreckt. Dominik kichert, aber ante seinem Blick lago frichtike. Ich hat fast einen Antrag gemacht. Ich hab die ganz wasch den Nacht darüber nachgedacht, aber dann wird mir klar, dass wir ein noch ne kennen lernen, und ich will nicht überstürzen, was echt cinquante Sylvia nickt langsam. Gut, denn ich bin nicht bereit, Gia zu sagen, aber ich bin auch nicht bereit, nein zu sagen. Sie griff über den Tisch und nahm seine Hand. Lass einfach weiter auf Tochant, un wetter dafür entschäden Dominik erschwollen. Nicht alle Brochten marchen auf den Diamanten gehüllt. Manchmal Brochten ur zwei Menschen, die sich gegenüber sassen, bereit, noch einmal zu versuchen und diesmal ernst zu meinen. Sontagnak mitage waren zu ihrer stilen Tradition geworden. Diesmal besuchten sie en kinderkünstmes im Park, Nicolas en klein leinwand aus gesteltat, miener le stand gelben und ener Strichmannchen Familie aus 3 Personen, die sich darinte an den jelten. Sylvia aux gens fulten sich mitranan, als sie essa. Zegnet, was sich wünscht, murmelt sie. Dominik legt sanften an doef ihren Rücken. Und vieleich, was langsam zu globan bejin, das bereat. Si Ginjan lansam den kisweg en plan, Nicolas rant mi andran kindern voro. Si jelten sich nicht an den. Si machten ken klaringen, aber das müssten sie auch nicht. Die Luft zwischen ihnen war jetzt bestandig, erfüllt von der stilen stark von Menschen, die ohne wieder aufbauen. Spate en diesem Tag sassen si gemeinsam bei ihrer ersten Familien bratin, nerveux, ehrlich, sogar verletzlich. Dominik besu, ich hab mich jarlan ante Erfolg versteckt. Ich wusste nicht, wie man mi versagen umgeht, aber ich lern, das en wesen et mehr bedeutet als des beförderin danach rant Nicolas vor dem Büro auf Sisu. Können wir en essen joen, strahlt Sylvia sa Dominican. Bist du dabei, lachelt. Ime die drei Ginjan zusammen die Strasse entlang, Nicolas wischen ihnen, je de jelten seine Hand. Fühlt sich natürlich an, verdi. Im Café bestelt Nicolas Chocolat Mistrezeln, dan tippt zweimal auf den Tisch, bevor ass. Das ist ne Tradition, erklärt stolz. Zweimal tippen für viel Glück Dominik amtien mienem grinsen nach. Dan sollt ich das Ritual woloch besser lernen. Sylvia lacht les und beobachtet die Interaktion miener warm, die sie seit Jahre nicht mehr gefühlt hat.
Si wust nicht, was die Zukunft bringen wird, aber sommersten mal at siken en kong davor. Si vertro dem tempo, das si elten. Ken sprunge, ken anamen, nur schritt bewust, vorsichtig und bestandig. Ewar nicht die arvon lib, von der sienst je tromtat. Ewar et toi besser, et toi, das innerlichke, demu und dem stilen mutwusch, esime wider zuversuchen. Das ossumt vor lachant, Luftballon waren an der Treppe befesti, und der Duft von Vanikuchen zog aus der Küche. Nicolas siebte Geburtstag waren Fak, aber fröhlich Freund, Spiel im Garten und en Zobre, der alsom kichern bragt, sogar der Waxenen. Dominique stand neben Sylvia in der na der Terrasse, en Kamera in der Hand, und jelt alle fest, was ernst für vers l'orange altan hat. Das ist sein erster Geburtstag, B8 dem das Gefühl wirklich dabei gewesen zu sein, sagte Erles. Sylvia sayenant, irrogeant le stetan, und ist das erste Mal, dass ich nicht alle Alain Machan must als der Aban Erinbrack, Wurden Kerzen en Zinde, und Nicolas stand un Tessenem Cuchant, la Chelt Bray, Waran al Saint-Jean. Der Moment kam, die Kerzen aus Zublazen, aber Yeltine und Schlossfest die Ojan. Wunsch dir was, Baby, flüstert Sylvia. Das TATER. Enen l'angeant atem zug spate waren die Flammen erloschen. Spate in der Nacht, Nakdem die Gast Geganjan waren und Geschenk Papier den Boden bedeckt, Alf Dominique Bem Offromen. Nicolas tapst im Schlafen zug in die Küche und trieb sich die Ojan. Ei, Champion, sagt Dominique, Schlafen ze Nicolas nickt und jelt danine. Ich hab mir toi gewünscht. Darf ich dir sagen, Sylvia kam Gerard recht zetiguerin, ien sagen zuren. Ich hab mir gewünscht, dass Mami und Papa ime bei mir sind. Jeden Geburtstag, jeden Tag Sylvia kniet neben iem nieder und nam sanft Saint-Gesicht in die Hand. Das ist en Winterschöner Wunsch Dominique schluckt schwer und kniet sich eben fallen. Und wir werden unser Bestes, dami wir. En Tag nach dem anderen Nicolas lachelt schlafrig. Gut. Mehr broch ich nicht. Sylvia und Dominique brachten ien gemeinsam ienes Bett, und als sie in seiner Tür standen und iem bem en schlafen zusahen, und sich Dominique en si. Ist das Best, was wir schaffen haben Sylvia nickt, ihr Stimm sanft. Und das en sich, was wir gemeinsam beschützen werden sie müssten nicht mehr sagen. Als sie dort im sanften Licht des Flurs standen, seit, wussten sie, dass sie nicht mehr das waren, was sie in mal waren. Aber sie waren jetzt et toi ganz, et toi stark en ne enfang, nicht in einer großen Gest, sondern in einem jeteiten Versprechen, das in der Stil kinder Zimmer gegeben wird, wo die libandlich nach je comment war. Hier ist der von der Geschichte inspiriert Bibelver, der Enstin Stolz Weging, und sie, die Schmerz im Stilen trug, beid wurden von Gnad zu dem kein Gefühl, das ihr Brück wird. Den in Lib, waret und jedud werden die erbrochenen el gemacht werden, paraphrasier aus Osea 6, vers 1 und prédigé 3, vers 11, kommt, last un Sommer nun keren. Den at un Zerissen, wir un Auchelan, at un Geschlagen, wir un Auchverbinden, Osea 6, vers 1, at alle schön gemacht zu seiner Zeit, prédigé 3, vers 11, Moral der Geschichte, Oarelung kommt nicht von perfekten Enfant Jean, sondern von ehrliche Rückkehr. Lib, die in jedud, waret und verantwortung wurzelt, kann selbst das wieder aufbauen, was enst für ime vers l'Orangien. Vertroen wir nicht durch groß Gesten wider ergestelt, sondern durch Stil, bestandig en wesenet. Und manchmal ist die größter Lösung nicht, je manden zurück zu guinen, sondern je m'en zu werden, der ist, wider willkommen je essens zu werden. Das ist das en der Geschichte. Was habt ihr aus diese Geschichte gelernt? Schreibt dankan in den Kommentarbereich. Interlasten je falt mir und vergest nicht zu abonnieren und die Betrags benachrichtigen en sus schalten, dami ihr benachrichti werde, wenn wir unser nächsten Video veröffentlichen. Telt dies Video mich je mandem, den es interessieren könnt. Vielen Dank für sus Koen.